Hallo meine Lieben, und in diesem Video möchte ich euch gerne meine Erfahrung mit einer Kambo-Zeremonie teilen. Ich habe vor einem Monat eine Kambo-Zeremonie hier in Mexiko gemacht. Ich weiß nicht, ob man das noch etwas sieht. Ganz, ganz leicht, also es ist schon fast weg. Genau, also das hält auch nicht für immer. Also es ist jetzt keine lebenslange Narbe, sondern ja, hier sieht man das noch ganz leicht. Aber was ist Kambo überhaupt? Kambo ist eine Medizin aus dem amazonischen Regenwald, um genau zu sagen ein Frosch namens Phyllomedusa bicolor, welcher bei harmloser Provokation einen weißen Sekret absondert, das eine kraftvolle heilende Wirkung besitzt. Kambo ist eines der natürlichsten Impfungen und einer der stärksten natürlichen Antibiotika. Eine Kambo-Behandlung hat etliche gesundheitliche Vorteile. Das Immunsystem wird enorm gestärkt, das Blut gereinigt, sowie hat es auch eine spirituelle Wirkung und Reinigung negativer Energien. Okay, drink water. Ich hatte schon seit längerem das Calling gehabt, das mal auszuprobieren. Vor allem, weil ich in einem State war in den letzten Monaten, wo ich sehr, sehr, sehr oft wieder Heißhungerattacken hatte. Ich habe mich zwar an sich gesund ernährt, aber ich habe immer Cravings und ein Verlangen nach Eis und Chips und so gehabt und habe wirklich jeden Tag als Dessert mir ein Eis und Chips gegönnt. Und solange es wirklich in Maßen ist, ist ja kein Problem, und solange man das auch bewusst entscheidet. Aber wenn man spürt, dass es schon so ein Verlangen ist, dass du selber intuitiv fühlst, okay, das ist nicht das Richtige jetzt, mein Körper braucht es gerade nicht, ist nicht gut für meinen Körper, aber ich mache es trotzdem, und dass du halt keine Kontrolle mehr hast über dein Gefühl, sag ich mal, oder die Kontrolle abgibst, dann ist es erst recht Zeit, in sich zu kehren und etwas für seine Veränderung zu tun. Kambo kann dabei eine Hilfe sein und ist ein extremer gesundheitlicher Booster und Entreinigung des ganzen körperlichen Systems, sowie aber auch energetisch, weshalb ich mich dann am Ende dafür entschieden habe. Genau, wie fing das an? Wir sind in einem wunderschönen Wald zwischen Tulum und Playa gefahren, wo es unglaublich schön und ruhig war, und ich habe zum Glück eine Einzelsession gebucht. Irgendwie hatte ich das im Gefühl gehabt, dass ich die ganze Aufmerksamkeit bei mir brauche, vor allem bei so einer intensiven Erfahrung, und ja, es war genau richtig so. Sie hatte mich am Anfang etwas ausgeräuchert mit Salbei etc. und danach fing das auch schon an, dass sie ein Holzstäbchen angezündet hat und, sag ich mal, die Verbrennungen, also ja schon Verbrennungen auf die Haut halt hier so ganz kurz so drauf getippt. Ich glaube 4 Punkte hatte ich gehabt hier. Es hat in dem Moment ganz kurz wehgetan, wie ihr auch in dem Video seht, aber direkt danach, als sie abgenommen hat es wieder nachgelassen, und deswegen hat es jetzt nicht wirklich, also es waren jetzt keine Ultraschmerzen. War auf jeden Fall handelbar. Und ja, ich musste während der Zeremonie ganz, ganz viel trinken, einfach weil es deinem Lymphsystem und Körper einfach hilft, leichter zu entgiften. Und dann hat sie halt das Froschsekret hier drauf geschmiert auf meine offenen Wunden sozusagen. Und ja, dann fing es auch schon an. Also ihr müsst wissen, ich habe noch nie in meinem Leben mich übergeben. Zumindest nicht, dass ich mich irgendwie daran erinnern könnte. Ich war auch noch nie betrunken, weil ich noch nie so viel von Alkohol gehalten habe. Deswegen kam es noch nie dazu, dass ich mich wirklich richtig übergeben habe. Also allerhöchstens ist mal vielleicht so ein bisschen Bauchsäure so ganz bisschen hochgekommen, aber übergeben habe ich mich noch nie. Und ja, also erstmal mein ganzer Körper hat angefangen, also man hat es richtig gemerkt, hat angefangen zu arbeiten. Ich kann das gar nicht beschreiben, es war wirklich so, du hast gemerkt, dein Lymphsystem arbeitet, also seltsames Gefühl, einfach hatte ich noch nie gefühlt gehabt, hier so in dem Bereich, aber auch dann im ganzen Körper. Mein Körper hat angefangen zu kribbeln,
Dann, was ich sehr oft habe bei meinen spirituellen Erfahrungen, dass meine Hände sich so verformen. Mein Fuß ist auch ein bisschen steif geworden und dann habe ich so ein bisschen meinen Fuß massiert. Also man hat schon alles auch wahrgenommen. Und ja, dann fing es an. Dann habe ich mich im Strahl übergeben und das war so komisch, weil ich mich noch nie in meinem Leben übergeben habe und es war einfach so viel, was da rauskam und ich hatte nicht mehr wirklich Kontrolle darüber, beziehungsweise wollte ich auch nicht. Ich wollte das wirklich, ich habe wirklich versucht loszulassen, weil ich habe schon gemerkt am Anfang, dass ich das so ein bisschen zurückhalte, weil ich mich nicht ich wollte mich irgendwie unterbewusst wollte ich mich nicht übergeben, bewusst natürlich wollte ich schon, deswegen habe ich auch Kambo genommen. Aber irgendwas hat es noch so dagegen angekämpft, aber danach habe ich irgendwie einfach losgelassen. Und dann kam es im Strahl und richtig viel, also wirklich so viel übergeben, wie ich das noch nie irgendwo gesehen habe. Und ja, es war auch kein Essen, was man übergeben hat, sondern wirklich nur so Wasser. Und es war ein sehr unangenehmes Gefühl, muss ich sagen. Sehr, sehr, sehr unangenehm. Aber es hat sich gelohnt. es hat sich sowas von gelohnt. Das unangenehme Gefühl war natürlich nur währenddessen, als man sich übergeben hat. Danach ging es, also es war auch relativ schnell vorbei, also 10, 15 Minuten, 20 Minuten maximal, also nicht mal. Und danach war alles wieder in Ordnung. Ich kann wirklich sagen, dass ich ungefähr 1-2 Wochen danach und auch direkt danach hatte ich den Impuls gehabt, mich richtig gesund zu ernähren. Und ich bin davor sehr oft draußen essen gegangen gewesen. Ich hatte den Impuls gehabt, zu kochen. Und einfach, ich wollte meinem Körper etwas Gesundes tun. Bestimmt hat irgendwie die Psyche auch was damit zu tun, dass man einfach natürlich sich gesund ernähren möchte nach dieser Entgiftung, weil es ja sonst so umsonst gewesen wäre, sag ich mal. Aber ich habe auch gemerkt, dass ich gar nicht mehr das Bedürfnis hatte nach was Süßem, was ich eigentlich jeden Tag habe. Weil ich ein Mensch bin, ich genieße gerne und ich genieße auch gerne Desserts. Aber es war halt in den letzten Monaten, Wochen einfach zu viel. Auf jeden Fall hatte ich wirklich 1-2 Wochen gar nicht mehr so krass dieses Verlangen gehabt, was ich halt so von mir kannte. Danach muss ich sagen, ist es wieder ein bisschen gekommen, deswegen würde ich schon behaupten, dass Kambo ist ein unglaubliches Geschenk für ein Reset und für den leichten Start, für eine gesundere Lebensart und Weise. Dennoch bist du immer noch der Schöpfer deines Lebens, du bist verantwortlich für dich und deinen Körper. Das heißt, wenn du wieder zurück in deine alten Muster fällst, dann ist es deine Entscheidung. Und nichts auf dieser Welt wird dein Leben oder mein Leben verändern, sondern wir treffen immer noch die Entscheidung über unser Leben. Und deswegen würde ich schon behaupten, dass es nichts auf der Welt gibt, das ein Wundermittel ist, sondern dass es immer eine krasse Hilfe sein kann. Und Kambo, vor allem jetzt wieder auf Kambo bezogen, kann ich sagen, dass es ein unglaublicher, leichter Start ist in eine gesunde Ernährung. Und danach braucht man natürlich ein bisschen Disziplin und Willenskraft. Aber ich kann Kambo wirklich nur jedem ans Herz legen. Ich würde es auch jederzeit wieder tun. Nicht allzu oft, aber immer mal wieder, alle paar Monate, wenn ich das Gefühl habe, ich muss mich irgendwie körperlich, gesundheitlich, energetisch entgiften und möchte mein Immunsystem boosten, dann würde ich es auf jeden Fall wieder machen und kann es auch nur jedem ans Herz legen, der auch das Calling dazu hat, das auszuprobieren. Und wie bei jeder anderen Zeremonie auch, ist es natürlich wichtig, dass du dem Menschen, der das facilitiert, der dich betreut, dass du ihm vertraust. Ich glaube, es ist selbstverständlich, aber genau, achte einfach darauf, dass die Energie stimmt und dann wird es auch eine wundervolle Erfahrung. Und ja, teile mir gerne in die Kommentare, ob du auch schon Erfahrungen mit Kambo gemacht hast oder was deine Gedanken dazu sind. Ansonsten, wenn es dir gefallen hat, freue ich mich über einen Daumen nach oben, über Kommentare. Falls du mich noch nicht abonniert hast, dann lass mir ein Abo da und bis zum nächsten Mal. Bye, bye.